Southern Trees They're a strange Bis morgen gehört doch ein Drittel dieses Hauses mir Weiß nicht, wann die Beerdigung seines Vaters ist, aber zur Versteigerung des Elternhauses erscheint er pündlich Sobald die Verträge unterschrieben sind, wird das Haus abgerissen Was ist das für ein Album? Und was sind das für Bilder? Warum hatte Großvater solche Fotos? Wir kennen doch alle die Geschichten der südstarrigen Toni Ich meine, wir sind hier auf einer ehemaligen Plantage Lass das Haus verloren und die Versteigerung verkackt Einmal was, was uns weiterhilft Es muss an diesem Haus liegen Weil es nur eine kranke Person in dieser Familie gibt und das bist du Wir reden hier von einer beträchtlichen Summe Geld Wir sollten das nicht alles in den Wind schreiben, nur aus Rache Tauch in dieses Wasser und reinige dich Nimm alles mit und lass es versinken Was ist dieses Leben wert? Wenn es niemanden mehr gibt, der dir darüber erzählt Black body swingin' in the southern breeze Ooh, strange shrewd hangin' From the puttled tree